Ich erblicke ein Auto mit lichtensteinischem Kennzeichen. FL bedeutet Fürstentum Lichtenstein. Deshalb werde ich nun ein wenig singen. Oben am jungen Rhein lehnet sich Lichtenstein an Alpenhöhen. Dies liebe Heimatland, das treue Vaterland, hat Gottes weise Hand für uns ersehen. Ich kann es mir nicht verkneifen, dieses lichtensteinische Auto mal zu berühren. Ich kann es mir nicht vorstellen.